komm. Wir werden nun wieder ein bisschen weitermachen. Es steht auf dem Plan, auf dem Speiseplan steht Miami. Und wir werden, ja, wieder einmal unser Bestes versuchen zu geben. Genau, kurz und schmerzlos. Weißt was? Wir werden die Jungs und das Mädchen In Scharfschützen hat mir der Plot in Dings geben, in Tipp geben, auf höheren Gebieten oder, ja, erhöhterem Gebiet, wenn ich ihn in Deckung gebe. Wart einmal, wie machen wir das jetzt da? Wir werden jetzt einmal, wir werden jetzt einmal klugscheißen, genau. Er verbraucht jetzt zwar mal alle Punkte, aber das soll uns jetzt einmal wurscht sein. Naja, ich hab ja schon rausgefunden, also was ich jetzt auch schon erblickt hab, die Autos explodieren net gleich. Du hast noch immer ein, zwei Runden Zeit. So. Dürft's einmal schmusen. Wieso? Achso, er ist noch immer Feldposten. Und er hat das Scharfschützengewehr. Ich geb ihm aber auch Feldposten. War klar, dass er jetzt alle zwei Aktionspunkte verbraucht. Ich werd das jetzt einmal probieren. Bitte nicht böse sein, sollte es schiefgehen. Ich werde zwischendurch mal mehr speichern. Ich will das jetzt einmal probieren, was ich da mal gesagt hab. Und ja, wir brauchen ein bissel die Kohle aus dem einfachen Grund, dass wir dieses eine Level nehmen können. Mit diesem, den Trupp erhöhen. Genau, genau. Du machst den Feldposten, du machst auch nochmal bitte einen Feldposten. Kommt sie so weit? Sie verbraucht jetzt zwar alle Aktionspunkte, aber das ist jetzt einmal wurscht. Shit. Bin unter Beschuss. Ja, ich hab schon. Volle Deckung! Ziel in Sicht. Ah, okay, die zwei ziehen sich zurück. Mädel, wo bist denn? Hau ab von da. Daher. Das werden jetzt nämlich unschöne Szenen, das will ich net. Darf ich ehrlich sein, das mit den Autos gefällt mir da gar net auf dem Parkplatz. Du bist da nur im Ziel. Warte mal. Ich muss die Mannschaft jetzt ein bissel neu formieren. Die einen sind da hinten und zwei weitere sind da irgendwo, was ich gesehen hab. Wie mach ich das? Warte mal. Wurscht. Na! Ah Gott, do. Scheiß Design. Geh du mol do her. Machst dann Feldposten. Du Dödel, do fallt da die Nudel aa noch aus der Hosen. Okay, jetzt is do eigentlich nur mehr a Wrack. Wo is der Captain? Der Captain is er do. Siege unter Beschuss! Aha. Alter, do geht mir jetzt mol das Soletti-Stangerl in der Hosen hoch. Wart emol. Ich probier's. Bitte triff, bitte triff, bitte triff. Na, wart emol. Ich brauch e andere Perspektive auf das Geschehene. Er hat alle zwei Aktionspunkte aufgebraucht. Der Scharfschütze aa. Mädchen. Prinzipatorisch hast du eh zwei Runden Zeit. Was mach ich mit ihr? Weißt du was? Sie wird aber eam. Na, is aa Schas. Ich will sie net opfern, das is mei Problem. Mache mer's so. Feldposten. Du kleine Poperze. Wart emol, was kann er aus? Achso, er oder is, also na. Wo is denn jetzt der Scharfschütze? Da is er. Ah, das braucht noch e bissl, bis es abgeklingt hat. Ich probier's noch emol. Scheißegal. Ziel erledigt. E bissl e Risiko musst halt aa eingehn. Is es so, gell? Wart emol, das war jetzt eins zu viel. Wo is denn der? Da is er. Wieso ruckelt denn das jetzt so? Mädchen, du häst aber da. Wart emol. Mädchen, du häst aber da optimalen Schutz normal. Genau. Feldposten. Ah, das is alles znieder da. Das is alles znieder. Weißt du was, du gehst aa nochmal auf Feldposten, bitte. Mir geht's gut. Ah, da verbraucht er die zwei Aktionspunkte, das will ich aber net. Weißt was, du bleibst weiterhin auf Feldposten, bitte. Du auch. Weil jetzt wird er nämlich gleich das Auto explodieren. Keine Ziele verfügbar. Dann bleibst du auch bitte nochmal auf dem Feldposten, mein Schatzerl. Und du, Meister der pudeligen Pudelmütze, warte mal. Wow, das ist gar nix. Probier's einfach. X-Ray neutralisiert. Das war jetzt aber bitte mehr Glück wie Verstand. Plot, wenn du dafür bitte eine Antwort hast, bitte schreib's mir in die Kommentare. Ich weiß nicht, was jetzt passiert ist. Wir sind jetzt mal in Sicherheit. Bitte einmal nachladen. Bitte einmal nachladen. Sehr gut. Junge, ich bin so begeistert von der Partie, dir sag ich's. Du hast eh nachgelandt. Du gehst jetzt mal auf Feldposten. Und du, mein Schatz, du hast eh nachgelandt. Du gehst jetzt einfach mal in Deckung. Was war das? Ja, Furz war's net. Liege unter Beschuss! Ah, der Captain selber. Gehst du da her? Feuer. Will's nochmal probieren. Mann, das jetzt. Ich probier's nochmal. Scheiß drauf. Ah, Ziel verfehlt. Kein Problem, Junge. Scheiß dich net an. Wir haben nämlich keine Unterkarte mit. Keine Unterkarte zum Wechseln. Warte mal. Was heißt das Symbol? Ah, ich glaub, das heißt eine Chance auf einen 61-prozentigen Treffer, gell? Weißt was, das werden wir einfach einmal probieren. Wenn das jetzt hinhaut, dann Schwein. Er muss halt was so machen, hilft nix. Aber der lockt, der Alien, der Kleine, der lockt mich jetzt nicht aus der Position. Dir sag ich's. Warte mal. Keine Ziele verfügbar, okay. Ja klar. Ansonsten mach du auch noch mal einen Feldposten. Was schafft sie? Nix. X-Ray neutralisiert. Ein weiterer Tag, eine weitere erfolgreiche Operation. Ja! Es wird immer besser. Wir spielen aber noch immer auf normal, gell? Voll geil. Voll, voll geil. Aber wir haben ja nicht viel Zeit. Es sind noch zwei Missionen offen. Durchweg ausgezeichnete Arbeit. Wieder eine beeindruckende Leistung unserer Truppen. Ja, danke, Frau Yeti. Was haben wir da? Schredderrakete. Ah, das ist er. Feuert eine Rakete, durch die alle getroffenen Gegner die nächsten vier Runden aus allen Quellen 33 Prozent mehr Schaden erleiden. Der Schaden der Rakete selbst ist geringer als normal. Aha. Deckungsfeuer schießt einen Spezialschuss ab, der einen Reflexschuss auf Einzelziel ermöglicht. Die Treffsicherheit des Ziels verringert sich um minus 30 Prozent. Da, weißt du, warum ich das jetzt so mach? Schau her mal, die Raketen nehmen wir nicht so oft. Da wir eh viel mit Deckung und Feldposten spielen, sehe ich das als ein bissel für uns sinnvoller. Ich glaub, sinnvoller ist das richtige Wort dafür. Ja, passt. 200? Wir bleiben in Kontakt, Commander. Ja, das freut mich aber höchst, Alter. Wo muss ich jetzt hin? Ich muss in die Kaserne. Ah. Man lernt schnell. Jeder Abschluss bringt 25 % mehr Erfahrung. Wir haben ja 207. Da können wir uns das kaufen. Und dann können wir uns das kaufen. Voll geil. So, das lassen wir mal so. Da einer. Eingehende Übertragung. Weiter. Wir sind vom bisherigen Erfolg des XCOM-Projektes sehr beeindruckt, Commander. Die letzten Ergebnisse haben unsere Erwartungen übertroffen. Scheiße. Und so etwas sagt dieser Rat nicht einfach so. Denken Sie daran, wir behalten Sie im Auge. Ja, ich hab auch immer was im Auge. Commander, wir haben einen neuen Kontakt. Das Signal ist diesmal jedoch ein wenig stärker. Und wo ist jetzt der? Und was muss ich dabei machen? Muss ich da nur zuschauen, oder was? Bereit für Nahkampf. Die machen uns kalt. Ja, was soll ich da machen? Kann mir das bitte irgendwer erklären, was da zu machen ist? Das kapier ich nämlich nicht mit den... Commander, unser Kampfjet wurde abgeschossen. Der Kontakt ist abgebrochen. Commander, unsere Satelliten sind bereit und startklar. Auf Ihren Befehl kann der Einsatz erfolgen. Weitermachen. Ja. Ich hab mir gedacht, da waren jetzt Aufträge, genau. Commander, es gibt mehrere Berichte über neue Entführungen. Die Orte sind auf dem Hologlob markiert. Vier Ingenieure. Schwer. Mäßig. Entweder das oder das. Da kriegen wir vier Ingenieure oder 200 Credits. Weißt du was, wir probieren das einmal. Mäßig. Aus dem einfachen Grund, vielleicht können wir da wieder weiterleveln. Strike One, bereit machen zur Landung. Nächstes Ziel, Vereinigtes Königreich. Eine lokale Übertragung deutet darauf hin, dass die Aliens in einem großstädtischen Gebiet operieren. Wir müssen da runter und alle Feinde ausschalten. Machen wir sofort. Central, Big Sky ist im Anflug auf den Entführungsort. Strike One erwartet Einsatzbefehl. Verstanden, Big Sky. Strike One hat Freigabe zum Angriff auf Feindziele. Passt auf euch auf, Leute. Natürlich, natürlich passen wir auf uns auf. Ich hab auch nichts anderes vor, ich will nicht getötet werden. Jetzt sind wir schon zu fünft unterwegs. Warte mal. Was für einer ist denn jetzt der Scharfschütze? Da ist der Loki, das ist der Scharfschütze. Du bitte da her. Du gehst gleich mal auf Feldposten. Also, das geht net. Egal. Ich muss den so ein bissel extra behandeln, weißt? Scheiße. Können wir da einen Strich durch die Rechnung machen? Natürlich. Was, geht's da hinten weiter? Ach du Scheiße. Ah, okay, Baby. Wenn das so ist. Wohin ist jetzt am blödesten? Fuck. FUCK. Ja, das wird ein bissel ein schöneres Gebiet werden, ein bissel ein größeres, glaub ich. Egal. Irgendwie wird's schon gehen, irgendwie wird's schon gehen. Ich hab eine Idee. Ah, da ist er schon außerhalb von die. Moment, das ist am blödesten. Das ist ein Hammerspiel, echt. Weißt was? Was war das für ein Geräusch? Ah, Ziel verfehlt. Ziel eliminiert. Still! Habt ihr was gehört? Es wird immer besser. Es wird immer besser und immer geiler. Voll geil. Was mir ein bissel anzwidert grad, das ist, dass du so wenig Deckung hast. Na! BZW, Deckung hättst genug. Aber ich weiß nicht, wo die Gegner herkommen. Okay. Warte mal. Kannst du? Ach so, da ist der Baum im Weg. Toll. Da bäumt sich was auf. Ha, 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 ha. Ich vermute mal, dass uns die Aliens in die Richtung locken wollen. Ja, ich will keinen von meine Leit verlieren, das ist das Problem. Und jetzt haben wir mal ein bissel a Macht mit fünf Leit da unten. Sei's drum. Was war das für ein Geräusch? Okay, jetzt haben wir mal ein bissel a Richtungsannahme et cetera. Wart einmal, machen wir's so. Ja. Okay, Burzel, jetzt brauch ich die. Ich glaub, dass da derweil keiner kommt. Aber wie heißt da altes Sprichwort so schön? Glauben heißt nix wissen. Okay. Jetzt schau ich nur grad, wo könnte ich. Ach so. Da kann. Na! Ich bin ein Trottel. Shit. Okay, jetzt kommen sie von zwei Seiten. Jetzt muss ich eine Entscheidung treffen. Wie mach ich das am blödesten? Am gschicktesten wird's sein, er bleibt auf Feldposten. Er bleibt auf Feldposten. Die zwei Mädels. Also ich hab jetzt zwei Signale. Eins ist von da und eins ist von da. Jetzt stellt sich nur die große Frage: Wie verfahr ich jetzt weiter? Okay, sie hat jetzt eh alle zwei Aktionspunkte aufgebraucht. Du verbleibst einmal am Feldposten. Fertig und bereit. Das Problem ist, ich bin jetzt ein bissel ängstlich. Ich weiß, von wo die Signale kommen. Was war das für ein Geräusch? Keins, was mir zusagt, Junge. Dann gehst du da her. Und in Deckung. Weil dich verlieren. Eieieiei. Das hab ich schon gelernt durch den Plot und auch durch das, was ich da bis jetzt gespielt hab. Und momentan sind wir so gut unterwegs. Wow. Wie mach ich das jetzt da? Warte mal. Geladen und entsichert. Okay. Er ist der Scharfschütze. Sie hat ein Sturmgewehr, sie hat auch ein Sturmgewehr. Er hat das und er hat das Scharfschützengewehr. Er bleibt jetzt einmal da. Er bleibt jetzt auch da.